Ja, Wolfram, es geht weiter bei die Sims. Und da herrscht das größte Winterchaos, ja, sag einmal. Und das im Sommer, gell? Wie schaut's denn aus? Ja, was treiben denn Sie da? Der höchste Level. Charisma-Fähigkeit. Ach so, ja gut. Ja, pass auf. Wie schaut's denn aus, Buam? Die Carla, was tut denn die? Ja, da is. Wo tun die da draußen? Die kennt eigentlich, pass auf, Brotzeit mache. Haben wir noch Reste, ha? Schon, gell? Ja, pass auf, die futtert Waffeln. Was ein Geschenk. Von wen? Ja, wo is denn der? Wohnt der da drin? Der Long. Also mal. Der schickt mir einfach Geschenke, gell? Der Schlawiner. Die Blair. Ja, was tut denn die? Ja, die schloft. Der Mikey. Mein Gott, und der schreibt schön. Der Ian Bowler. Pass auf, den fragen wir mal. Ian, geh mal her da. So, mit dem Schnapptei. Schau, das is der Zwerg. Der Karl, der Zwerg. Ha, 1,35. Geh mal her da. Hau den Zwerg ei. Ja, pass auf, was tut's? Oh, der arme Zwerg, ha? Der Mann hier liegt. Steine. Ein Zinkspat. Lapis Lazuli. Pass auf. Nein, warte mal, wie is denn das gegangen? So, mal, der flirtet mich an. Pass auf. Den darf ma anzapfen. Ian, bleib da. Ich saug dir dein Hirn aus. Großer Meteorstein. Umwandeln. Mach einmal. Ja und? Was passiert jetzt? Jetzt hab ich. Ja, wo is sie? Scheiße. Ich hätt gemeint, die macht aus Scheiße Gold. Leider nicht. Also, wie schaut denn da aus? Also, mit der Winter. Wann is denn der vorbei? In zwei Tagen is Frühling. Mein Gott. Wie schaut denn unten aus? Da sollt ich irgendwann mal anfangen zum Umbauen, gell? Das, mein ich, hab ich schon ein paar Mal gesagt. Der Hubertus. Er bewundert Sims. Ja, so mit der Ian. Der alte Sack, gell? Ein notgeiler alter Sack, oder was? Haben wir die Carla, wie alt is denn die? Seniorin. Die Blair. Ah, die auch schon. Der Mikey, oh Gott, der wird Senior schon. Der hat das was, ey. Der Meister des Hauses. Und er wird erwachsen. Wow. Und sie in drei Tag. Oh, ich seh schon, da is einiges los, gell? Jetzt hammer hier en Schlechte. Pass auf, den schimpfen mer. Sag mal, war das alles? Jab Idlan. Ja gut, das mein ich, war's schon, hä? Ja, pass auf, die Carla, die muss jetzt 4 Stunden trainieren. Wie schaut denn aus? Ja gut, schaut schlecht aus. Die geht jetzt penne. Der Gammelbärt, ja, den hammer aa noch. Ja, der wohnt do. Der Gammelbärt. Kind. Und in 7 Tagen wieder zum Teenager. Befriedigend, oh. So, man kann irgendwas erfinden, oh. Ein Genie. Und da steht die Blair auf. Eine Tierspielzeugkiste. Nein, gibt nix. Geld für die Wohlfahrt spenden. Ja, so mal. Weiter noch schöner. Ja, wer denn das? Ha, 1,35. Einen Meteorstein konsumieren. Moment, hammer gleich. Und die müssen dann mal für kleine Außerirdische, ha? Boah, sag mal. Weg das. Massiert werden. Oh, schau das hier. Fünf-Sterne-Köchin. Oh Gott, die schafft die nie. Wobei, Level 5 hat schon, gell? Moment, die möcht massiert werden. Ja, pass auf, wo war denn das? Wellness. Die Oase, pass auf. Massiert werden. Eine Tiefenmassage für 500 Simoleons. Das geht schon mal. Fahrt die mit dem Taxi oder fliegt die? Eigentlich eine blöde Frage, gell? Die fliegt. Sie schloft. Wo treibt denn sie? Ja, so mal, die liegt im Iglu drin. Fräulein Iglu. So mal, Blair, wie schaut denn aus? Hat er Hunger auf Engelskuchen? Der Mikey, oh. Ich darf mal sagen, dafür brauch ich en Kuche, ha? Pass mal auf. Was ist los? Oh Gott, schön. Ha, 1,35 schwanger. Ja, gut. Baby, heimfahren. Ja, pass auf, was wollt die? Der Mikey. Moment. Der braucht noch Kuche. Ein Kuche und den kriegen wir im Kaufmodus. Aktivitäten im Haus. Nicht, oder? Mann, ich war da drin. Weg das. Ein Kuchen. Schmeißen wir da her. Wobei, ich glaub, braucht zwei, oder? Wir haben noch zwei Geburtstage. Pass auf. Der Mikey. Moment, wer hat noch Geburtstag? Die Blair, net, oder? Der Hubertus. Okay, Buam, runner gehn mer. Es gibt en Kuche. Besser gesagt zwo. Ein infernaler Doppelgeburtstag. Also, mir kemmt des, ha? Schon, gell? Ich mein, wenn's was zum Fressen gibt, dann kemmen schon. Mein Gott, schun wie die ausschaut. Um Gottes Willen. Das hat mer erstinkt. Ja, um Gottes Willen, wie schaut denn die aus? Ja, schau dir das an. Das is ja peinlich. Ja, und? Hubertus. Ja, schau mal, mal. Und der Hubertus is jetzt erwachsen. Jawohl. Wow. Aber ich glaub, Mikey muss sich wieder anpassen, ha? Mikey, komm her da. Aussehen ändern. Der schaut aus wie ein Zombie. Ja, is ja gut. Jetzt darfst du wieder aufhören. Ja gut, das is der Mikey, gell? Zumindest das, was übrig is. Und der muss sich ein bissel anpassen, pass auf. Was hat denn der gehabt? Das, oder? Weg das. Und den braucht er. Hat er den gehabt? Ich weiß gar nicht mehr. Oder was ist das da? Nehmen wir das da, oder? Ja, pass auf. Und der braucht noch. Der braucht noch ein paar Strähnen, oder? Das geht schon. Das machen wir so. Und da unten genauso. Weg das. Ja gut, das passt. Weg das. Damit er nicht ganz so idiotisch ausschaut. Der Hubertus, oh, den kann man lassen, gell? Ja, Mikey, wie schaut's denn aus? 18 Tage alt. Jetzt haben wir die Uschi schön, die Strapsen. Die schamen sich ja gar nicht. Mein Gott, was ist da los? Schun streiten. Er möcht lesen. Seit wann tut denn er lesen, ha? Zum frisst er immer. Ein Schwangerschaftsbuch lesen. Warum? Otto Hubertus, nein. Ein Mädchen bekommen. Nein. Na gut, schauen wir mal. Vielleicht hat er Glück, gell?